Kauf dir keinen Bioethanolkamin, sonst genießt du geile Atmosphäre. Mit Feuer, das in einer Sekunde brennt. Es ist komplett rauchfrei. Du kannst es im Innenraum und im Garten verwenden. Und es gibt es mit Rosen- oder Kaffeeduft für dein Wohnzimmer. Wir haben auch Feuerschalen oder unseren Modern. Das Ganze brennt mit Flamestuff. Flamestuff ist CO2-neutral und wird aus Weizen- oder Zuckerrüben hergestellt. Zeit, die Party zu beenden. In einer Sekunde ist es gelöscht. Mit unserem Stabfeuerzeug brennt das Ganze in einer Sekunde. Für echte Weingenießer, die Wärme auf der Terrasse wollen. Und diesen Gorilla gibt es bei O-Style. Und wenn dir kalt wird, gibt es echte Wärme ab. Und dieses Prachtstück findest du unter www.fire-flame.at.